So. Dann walte bitte wieder deines Amtes. Ja, genau. Machen wir es so. Ja, fast. Es ist... Moment. Du bist ja schon da. Ich hätte dich eigentlich gerne noch richtig angekündigt. Applaus bitte für Lilly Leitner. Ich bin heute das erste Mal da und kurz zu meinem Text. Ich wollte meinem Freund sagen, wie wichtig er mir ist und ich habe mir gedacht, das ist eigentlich ziemlich schwierig, das in einem Satz zu sagen. Und mein Text heißt, das mit dir. Sowas wie mit dir, ich muss dir sagen, sowas hatte ich noch nie. Sowas wie mit dir, das ist viel mehr als nur eine Schwärmerei und eins bin ich mir sicher, das geht nicht so schnell vorbei, weil du bist anders und ja, ich auch. Offen für Abenteuer, wir wollen beide raus, wollen was erleben, verrückte Sachen machen, ganz egal was, Hauptsache, dass wir gemeinsam Gas geben. Augen auf, wir warten nicht auf grünes Licht, weil das geben wir uns selber und scheinen die Wolken noch so dicht, gibst du mir einfach so eine ganz andere Ansicht. Und so wird aus grauem Nebel Landsicht, durchsichtig aus Blickdicht und plötzlich ist alles klar und Helllicht, als hättest du ein mega Fernlicht, das ich zuvor noch bei niemandem gesehen habe. Und ich sag ja, du bist anders, ich zum Glück auch, nur reichen Schmetterlinge nicht aus, wenn ich dir beschreiben würde, was bei einem Blick von dir los ist in meinem Bauch. Sowas wie mit dir, ich muss dir sagen, sowas hatte ich noch nie. Und jetzt schau dir uns zweimal an. Das Lachen, das wir beide aufsetzen, wenn wir was gemeinsam machen, taktfrei die besten Lieder singen oder einfach nur nebeneinander aufwachen. Schau dir uns zweimal an, ich habe das Gefühl, wir gehören zusammen. Du stellst mich in dein persönliches Blitzlicht und wenn ich sag, dass ich dick bin oder Angst habe, ich könnte dir nicht gefallen, dann klopfst du dir auf die Stirn und sagst, es stimmt nicht. Wir sind beide verrückt und denken beide, zum Glück sind wir nicht wie die anderen, doch sind beide genau perfekt für den anderen, genau so, wie wir sind. Wir steigen senkrecht, nach oben immer höher, weil wir wollen und nicht müssen. Immer höher, senkrecht und das Gefühl, das du mir gibst, das Gefühl ist echt. Und wir sollten jetzt aufstehen und tanzen gehen. Einfach aufstehen und tanzen gehen. Jetzt sofort, ganz egal welche Musik und ganz egal welcher Ort, weil wenn ich dir in die Augen schaue, in deine großen braunen Augen, dann kommt dieser Wind und trägt alles um uns einfach fort. Und ich kann das noch nicht ganz glauben, weil deine Augen mir den Verstand und den Atem rauben, weil wenn ich die höchste Leiter in den Himmel baue, bist du da, feuerst mich an und reichst mir die Schrauben, um sie ja zu fixieren, weil wir klettern ja gemeinsam und uns kann nichts passieren. Wir sollten jetzt tanzen gehen. Einfach aufstehen und tanzen gehen. Ich habe genug davon, dem Leben nur zuzusehen, auf der Seite der Tanzfläche zu stehen, ohne mich zu drehen. Und während wir dann am Abend in der Menge stehen, will ich, während uns alle an, dir in die Augen sehen. Nimm meine Hand, ich will mit dir tanzen gehen. Lass es zu, dass es alle sehen, wie wir beide alles machen, außer still zu stehen. Lass alle vor Neid zu uns aufsehen, weil jeder sieht, wie sehr wir uns mögen, weil wir lachen, tanzen, uns küssen und durchdrehen. Und jetzt nimm meine Hand. Geh weg von der weißen, langweiligen, fahlen Wand. Bist viel zu lang dort gestanden. Stillstand wird jetzt ein Fremdwort. Komm mit mir, ich habe das Passwort für einen ganz besonderen Ort. Ohne weißen, langweiligen, fahlen Wänden, die haben wir dort getauscht gegen Musik, bunte Wände und Sonnenschein. Es glänzt sogar jeder Pflasterstein und wir gehen dabei auch kein Risiko ein, weil wir wissen, was richtig ist und alles, was wir wollen, ist zusammen Spaß haben, lachen und tanzen und unbeschwert verliebt sein. Und ich kann es nicht ganz glauben, wie du mich ansiehst mit deinen Augen, kann es nicht glauben, wie du es schaffst, mir mit einem Blick von dir Verstand und Atem zu rauben. In unseren Händen Gläser mit gepressten besten Trauben. Mit dir fühle ich mich so frei, als könnte ich fliegen wie da draußen der Schwarm voll Tauben. In einer Hand hältst du meine, in der anderen die gepressten Trauben in deinem Glas. Wir schauen uns an und wissen, heute Nacht, da geben wir gemeinsam Gas. Und ich muss dir sagen, sowas wie mit dir, sowas hatte ich noch nie. Und jetzt gehen wir tanzen.
will in deinem Mittelpunkt stehen, deine Hand halten, dich küssen und dir den Kopf verdrehen. Ich will, dass du siehst, wie die Welt, die ich dir zeig, ohne weißen, langweiligen, fahlen Wänden, dafür mit Musik, bunten Wänden und Sonnenschein so ist. Und ich will, dass wenn du nicht an diesem Ort bist, ich will, dass du ihn dann vermisst. Ich will, dass du mich vermisst. Und jetzt sehe ich dir in die Augen, in unseren Gläsern gepresste Trauben, kann's noch nicht ganz glauben, wie deine Blicke mir Verstand und Atem rauben. Jetzt nimm meine Hand, ich will jetzt mit dir tanzen gehen, gleich hier und jetzt, egal was alle anderen sagen oder glauben, das Einzige, woran ich jetzt noch denken kann, ist dieser Ort und deine Augen. Und sowas wie mit dir, ich muss dir sagen, sowas hatte ich noch nie und ich sag's dir, das werde ich auch mit keinem anderen mehr haben. Hey Christoph, bin mir bei wenig so sicher, aber wir beide, wir bleiben zusammen. Danke. Dankeschön, Lilly Leitner. Unsere dritte Slammerin heute Abend. Gib dir schon mal wieder den Korb rüber. Erstmal brauchen wir natürlich die Wertung für Lilly Leitner. Zählt bitte wieder mit mir runter. 3, 2, 1. Hui! Okay, das ging jetzt etwas zu schnell für Janine. Nochmal alle runter. Wir machen das synchron. Also, vielleicht zählen wir etwas langsamer. 3, 2, 1. Hui! So, jetzt haben wir alle 5 oben. Wir beginnen mit einer 7,1 von Tim. Ja, keine Reaktion. Es geht auf eine 7,9. Die wurde jetzt zweimal runtergenommen. Warum? Weil wir sie auch zweimal haben. Also noch einmal die 7,9. Wir haben eine 8,3. Und zum Schluss die 8,7. 8,7 und 7,1 werden gestrichen und das sind 24,1 Punkte und euer Applaus für Lilly Leitner.